Hallo, hier ist wieder Ofenbaumeister Ingo von Haag und heute möchte ich euch zeigen, wie wir einen Kamin aus unserer Studioserie aufbauen. Hier habe ich alle Teile unseres Bausatzes sowie das benötigte Werkzeug hingestellt. Die Verkleidungsteile unseres Kamins werden aus wärmespeichernden Schamottverguss hergestellt. Der Aufbau ist relativ einfach, weil alle Teile vorgefertigt sind und nur noch gesteckt und geklebt werden müssen. Und wie das funktioniert, das zeige ich euch jetzt. Zuerst looten wir die Stellsituation. Danach legen wir die Bodenplatte, auf die der Kamin gestellt wird, und dann bauen wir das Regal. Der Fußboden und die Stellwände werden auf Lotträchtigkeit und Rechtwinkeligkeit geprüft. Die Lastverteilerplatte wird auf den Fußboden gelegt. Der Abstand zu den Wänden beträgt 5 mm. Die abgeschrägte Ecke der Platte mit dem eingestanzten Dreieck muss an der vorderen äußeren Ecke liegen. Die einzelnen Regalelemente werden mit dem Acrylkleber verklebt. Das untere Regalteil wird aufgestellt und ausgerichtet. Die Regalteile sowie die restlichen Verkleidungsteile werden mit den Verbindungsstücken, sogenannten Lamellos, verbunden. Die Lamellos werden mit Acrylkleber in die Aussparungen geklebt. Die Nut auf der Oberseite des unteren Regalteils wird mit Acryl versehen. Das zweite Regalteil wird auf das untere gestellt. Die weiteren Regalteile werden auf die gleiche Weise montiert. In das obere Regalteil kann ein Halogenstrahler eingesetzt werden. An der entsprechenden Stelle ist bereits eine Aussparung angedeutet. Die Mitte der Aussparung wird angezeichnet und nach innen durchgebohrt. Auf der Innenseite des Regals wird die Aussparung des Strahlers angezeichnet und mit der Bohrmaschine perforiert. Die Öffnung wird vorsichtig mit einem Hammer herausgeschlagen und der Rahmen des Strahlers eingesetzt. Das obere Regalteil wird aufgesetzt. Das Regal ist jetzt fertig. Die nächsten Schritte sind jetzt Aufbau und Befestigung der Isolierung, die Befestigung des Auflagerahmens und Aufstellen des Heizeinsatzes. Die Isolierplatten sind für das Standardgerät bereits komplett vorgeschnitten. Sie werden zunächst mit dem Hochtemperaturkleber an die Wand geklebt. Zusätzlich werden die Isolierplatten mit Schlagdübeln an der Wand befestigt. Für die Dübel werden Löcher mit 8 mm Durchmesser gebohrt. Der Schornstein darf jedoch nicht angebohrt werden. Hier werden die Platten nur geklebt. Die Löcher für die oberen Wandhalterungen des Auflagerrahmens werden angezeichnet und gebohrt. Die Wandhalterungen werden mit den entsprechenden Dübeln und Schrauben befestigt. An der Regalseite müssen die Löcher vorsichtig und ohne Schlag gebohrt werden. Der Heizansatz wird aufgestellt und die Stellfüße auf die erforderliche Höhe eingestellt. Jetzt werden Sockel und Untersims zur Probe aufgestellt. Nach dem Untersims wird der Heizeinsatz ausgerichtet. Der Heizeinsatz ist jetzt ausgerichtet. Jetzt gleich werden wir den Schornsteinanschluss erstellen und danach werden die Kaminelemente mit dem Auflagerahmen verbaut. Das Wandfutter wird mit dem Keramikfaserband in den Schornsteinanschlussstutzen eingesetzt. Um die Länge des Rauchrohres ausmessen zu können, wird der Rauchrohrbogen in das Wandfutter gesetzt. Die gemessene Länge wird auf das Rauchrohr übertragen und das Rohr mit einem Winkelschleifer oder einer Stichsäge eingekürzt. Die Schnittkante wird mit einem Winkelschleifer entgratet. Der Heizeinsatz kann jetzt mit dem Schornstein verbunden werden. Zur leichteren Montage werden die Teile des Rauchrohrbogens voneinander getrennt. Nachdem die Teile des Rauchrohrbogens wieder fest verschraubt sind, kann der Rauchrohranschluss durch die Reinigungsöffnung geprüft werden. Der Sockel wird mit der Anbauwand und der Lastverteilerplatte verklebt.
Mit Acryl wird der Untersims auf den Sockel geklebt und anschließend ausgerichtet. Die Seitenteile neben dem Heizansatz werden mit den Lamellos auf den Sockel geklebt und ebenfalls ausgerichtet. Die Abdeckleisten werden seitlich an den Heizansatz geklemmt. Der Auflagerahmen wird aufgelegt und die Bohrlöcher angezeichnet. Es werden Löcher entsprechend der Länge der Dübel gebohrt und die Dübel eingesetzt. Der Auflagerahmen wird an den Wänden befestigt. Um dem Auflagerahmen an der vorderen Ecke mehr Festigkeit zu geben, werden 2 Streben angeschraubt. Die Streben werden mit Spannschlössern an den zuvor angebrachten oberen Wandhalterungen aufgehangen. Mit Hilfe der Spannschlösser kann der Auflagerahmen jetzt ausgerichtet werden. In die Ausschnitte der Wandhalterung wird die Isolierung geklebt. Als Dehnfuge wird Keramikfaserband mit Hochtemperaturkleber auf den Auflagerahmen geklebt. Auf die Oberkante der Seitenteile werden Lamellos geklebt und die Außenkante der Isolierung mit Hochtemperaturkleber versehen. Anschließend werden die beiden unteren Schürzenteile mit Lamellos und Acrylkleber montiert. Die Befestigungslaschen des Strahlschutzbleches werden nach außen gebogen. Das Strahlschutzblech wird auf den Auflagerahmen gestellt und die Befestigungslaschen an der Isolierung verschraubt. Das obere Schürzenteil wird in der beschriebenen Weise montiert. An der Außenkante der Schürze wird ein Lamello mit Ösenschraube und Spannseil eingesetzt. Das Spannseil wird dann in einer der oberen Wandhalterungen des Auflagerahmens eingehangen. Die Schürzenteile werden auf Lotträchtigkeit geprüft. Das Spannseil wird gespannt. Auf die Nut im oberen Schürzenteil wird die schwarze 8×2 mm Dichtung geklebt. Der Abdeckrahmen und das Lüftungsgitter werden auf die Dichtung gelegt. Die Granitblenden werden mit Acryl auf die Seitenteile geklebt. Die Regalbodenträger werden in die Regalteile geschraubt. Die Regalböden werden eingesetzt und mit den Klemmschrauben der Regalbodenträger gesichert. So, das wäre geschafft. Ein wunderschöner, moderner Kamin steht vor uns. Wer es mag, kann die Betonoptik lassen oder mit einer mineralischen Farbe streichen oder verputzen. Das war's mal wieder. Bis demnächst, euer Ofenbaumeister Ingo von Haag.